Ich lerne Deutsch. Unser neues Thema heißt Das sehe ich aber ganz anders. Mein Mitbewohner sagt, dass ich meine Wohnung nicht ordentlich genug halte. Dem stimme ich nicht zu. Ich fühle mich in meiner Wohnung wohl, so wie sie ist. Mein Mitbewohner sagt, dass ich meine Wohnung nicht ordentlich genug halte. Dem stimme ich nicht zu. Ich fühle mich in meiner Wohnung wohl, so wie sie ist. Mein Mitbewohner sagt, dass ich meine Wohnung nicht ordentlich genug halte. Dem stimme ich nicht zu. Ich fühle mich in meiner Wohnung wohl, so wie sie ist. Mein Partner sagt, dass ich nicht gut tanzen kann. Das sehe ich ganz anders. Mir macht das Tanzen Spaß, und das ist die Hauptsache. Mein Partner sagt, dass ich nicht gut tanzen kann. Das sehe ich ganz anders. Mir macht das Tanzen Spaß, und das ist die Hauptsache. Mein Partner sagt, dass ich nicht gut tanzen kann. Das sehe ich ganz anders. Mir macht das Tanzen Spaß, und das ist die Hauptsache. Mein Freund sagt, dass ich immer die falschen Geschenke aussuche. Dem stimme ich nicht zu. Ich denke, meine Geschenke sind immer gut durchdacht. Mein Freund sagt, dass ich immer die falschen Geschenke aussuche. Dem stimme ich nicht zu. Ich denke, meine Geschenke sind immer gut durchdacht. Mein Freund sagt, dass ich immer die falschen Geschenke aussuche. Dem stimme ich nicht zu. Ich denke, meine Geschenke sind immer gut durchdacht. Meine Eltern sagen, dass ich noch keine klaren Zukunftspläne habe. Das sehe ich anders. Ich habe klare Ziele, die ich in meinem eigenen Tempo verfolge. Meine Eltern sagen, dass ich noch keine klaren Zukunftspläne habe. Das sehe ich anders. Ich habe klare Ziele, die ich in meinem eigenen Tempo verfolge. Meine Eltern sagen, dass ich noch keine klaren Zukunftspläne habe. Das sehe ich anders. Ich habe klare Ziele, die ich in meinem eigenen Tempo verfolge. Meine Nachbarin sagt, mein Garten sieht ungepflegt aus. Das finde ich nicht. Ich finde, mein Garten hat einen natürlichen Charme. Meine Nachbarin sagt, mein Garten sieht ungepflegt aus. Das finde ich nicht. Ich finde, mein Garten hat einen natürlichen Charme. Meine Nachbarin sagt, mein Garten sieht ungepflegt aus. Das finde ich nicht. Ich finde, mein Garten hat einen natürlichen Charme. Vergiss bitte nicht, diesen Kanal zu abonnieren. Und gib uns bitte ein Like. Vielen Dank.